Boah, das ist wirklich ein tough day. Tough day. So. Zack, mit dem Wechsel muss ich mal. Jetzt ist er da, da muss ich um. Ich muss schauen, dass der gekillt ist. Genau, jetzt rennt Ah, der ist in die Mitte gerannt. Ja. Ich hol mein Taschenrechner. Der rotated middle. Hol dir mein Taschenrechner. Wie viel du umbringen musst. Ja, echt noch. Ja, nicht. Genau, jetzt auf die Rübe. Bam. Oh, oh. Ist der fies? Kannst du mich holen? Oh je. Ja, Friendly Fire schon wieder. Alter, die bist du. Ja, es geht nur raus. Es wird bitter, wir werden sterben. Wieso Hot Switch? Ja, geht noch, geht noch. Nein. Hot Switch, Hot Switch! Oh mein Gott! Du deppert. So lucky! Putze mit der. Ich kann nicht schießen! Schmeiß ihm die Krochen hin! Jetzt kann ich schießen. Schmeiß ihm im Zweifelsfall die Krochen hin, Alter. Putze, ich kann nicht! Schmeiß ihm die Krochen hin. Ja, hopp, jetzt putz ihn nieder. Yes. Jetzt. Da hinten ist Oh, und weiter. Das ist tricky, was du machst. Das ist gefährlich. Sicher ist gefährlich. Aber es geht. Aber no risk. Der stirbt eh. Ich will, ja, aber ist der nicht am Waffen? Da ist er am Waffen. Der rennt doch hinten. Der, Alter, komm jetzt. Du hast das Schild und nichts. Ja, und nach hinten auch. Man gibt. Geh mal Klo, Alter. Okay, okay. Na, jetzt bait den in die Mitte. Oh, hat noch funktioniert. So, ich glaub, über Mitten ist gescheiter zum Gehen. Du hast nicht so, zeig dich nicht da. So, ich weiß jetzt nicht, ob von da einer, also von da hinten kommt nämlich auch noch einer. Ja, aber der kommt nicht gleich. Der braucht aber nicht. Die von, ja. Nein, der ist schon da. Aber der hat nichts. So, ist von mir hinter mir, da ist keiner. So, da kommt einer. Hinter dir ist. Bist du deppert, Alter! Ich wollt nur sagen, hinter dir ist auch fix einer. Nein, der war rechts. Rechts ist der gekommen. Ja, sag ich, ich jetzt hinter dir. Ja. Rechts hinter dir. Tschüss, Party. Tschüss, Party. Bist deppert, Alter. Komm, das machen wir jetzt. Super hot. Der ist nicht da. Fuck, das geht sich nicht aus. Na, hallo? Nein, du musst ihn auch noch umbringen. Ja, ja. Aber ich will mir die Waffen holen. Passt. Jetzt müssen die. Ist der tot, Nagel? Der will nur da schlecht drauf geschossen. Fuck. Sie hot switchen und werden die Waffen drauf schießen. Geht sich das aus? Switchen. Ich glaub nämlich, sagen, Waffen schießen und nach rechts rennen. Ich glaub nämlich nicht, ich glaub, ich renn zuerst nach rechts. Oh nein, stimmt, das ist besser. Und bam. Gut. Ja. You're fired. Wo ist er? Da kommt er schon. Okay. Na, du Arschloch! Das gibt's ja nicht! Bah! Bah! I'm a fire in Malaysia. Bah! Ich krieg so einen Krampf! Alter! Fuck you! Taschenrechner. Erstmal heim, sonst muss ich wieder rausgeschaut, was der Leibl war. Was? Weil heut hast du das noch immer nicht ausgeschafft aus der Meindelbank, hab ich gesagt. Ja, ja. Nein, er kämpft noch. Er hat ziemlich. Aber das ist sau schwer, Alter, das ist wirklich sau schwer. Jetzt kommt er. Die Cobra, die weiß nicht, was tut, ne? Ich hab keine Waffe mehr. Karl-Heinz Grasser, du gegen die Cobra. Nein! Ja. Super. Ho. Wie mach ich denn den jetzt fertig? Und von hinten? Ja, der hat Geldkoffer. Nein. Kann auch die Polizei auch bestechen. Ja, das probier ich nicht. Da schießt man ja auch damit. Das ist ein Bestechungsversuch, wenn du einem Beamten das Geld nachschießt. Ja, eh. Ja, okay, nicht so. Na! Hör auf jetzt! Ja, das war der scheiß Herzstroh. Das war der Hans. Den stößt selber wieder auf. Den stößt selber wieder auf. Ja gut, der fällt eh immer um, Alter. Ja, kann man noch ausschalten irgendwie? Kann man jetzt, oder? Geht, oh ja. Alter, ich dreh grad durch. Der Hund, die kommen von jeder scheiß Seite, Alter. Super. Ha. Wie scheiß Earth Rough day. Rough day. Warum? Ja, das ist schon mal richtig. Jetzt, jetzt wieder geklappt. Alter. Okay, das ist in der Mitte, das heißt, ich kann da her, mein Ja, Torsturm. Ja, anschießen. Hast du schon ausgezahlt? Nein. Also, er schießt noch. Jetzt kommt der hier hoch zerschossen. Jetzt kommt. Nein, nein. Erst wenn ihr feiert. Stimmt, ihr feiert. Ja. Jetzt. Der Material. Ja, schießt noch. Oh, gut. Fäuste. Jetzt war's. Ja, scheiße, stimmt. Ja. Fuck, ja. Der schreit. Ja, dann war's schon spät. Geht es aus, dass ich den Kopf schieße und switch? Ja. Aber knapp, oder? Ich glaube, dass du den Kopf reingehauen hast. Ja. Torsturm? Ja. Das hat zwar Der ist brennend, der ist wirklich wichtig, weil dann kannst du Texas Instruments. Texas! Oh! Das war der, den wir nicht getroffen haben. Beautiful Texas! Er hat sich die Steuern beinhart ausgerechnet. Super hot. Oh! Oh, jetzt war's schnell, gell? Geht der Plan da? Oh! Gibt's natürlich auch. Okay, jetzt war die Mission am Schirm. Oder beschießen wir. Ich hab viel weniger gekämpft, da hast du viel weniger Bauchfrei. Ja, aber der ist gestanden. Da war's wurscht. Jetzt kommt er da noch. Ja, und von rechts hinten da. Ist schon gefeiert schon? Es war schon gefeiert, gell? Ja, ja. Oder kommt er da links den Kleinen? Verschlossen. Nein, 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 nein. Ich glaub, das war ein Bug, dass das auf einmal Schuss war. Ja. Das hat ziemlich ausgeschaut. Ah, der war daneben. Der war daneben. Das waren die Waffen noch, ja. Oh! Oh! Warte, nein, jetzt warte, bis er geschossen hat. Das ist nicht schlecht. Alter, oder? Das war super hot, Alter. Das war nicht schlecht. Na, den brauchst du nicht mehr putzen. Ach so. Ja, da, da. Immer wird's. Nein! Now we fucked up. Jetzt auf jeden Fall. Super rechts und ausgeschossen. Zurück ist keine gute Technik, dass die Kugeln bist nicht. Ja, aber nach links kann ich auch nicht und von rechts ist die Kugel gekommen. Jetzt hat der rotated sein? Nein, ist er nicht. Nein, der, ich weiß nicht, war noch mitten gerade. Easy. Passt. Julian, jetzt gibt's den da hinten in der Mitte. Jetzt kommt wieder Feuer. Okay, ja, ja, ja. Ich hab jetzt nur geschaut, ob da noch einer kommt. Links, weiter links. Ja, ja, links kommt einer. Okay, da hinten kommt keiner. Das wird gefährlich schon wieder. Bist du deppert, da ziehen die Kugeln vorbei. Und der Hotswitch ist ready, nicht vergessen, gell? Ja. Ihr Magazin ist leer. Das auch. Na. Taschenrechner. Taschenrechner. Ja. Ey, wenn er es ausrechnen Sekunden hab ich noch zum Leben. Der muss ja ausrechnen, wie viel Bestechungsgeld dass er fließen lassen muss. Oh, shit! Der hat die sicken Moves. Fuck, jetzt sind wir fucked. Geh den anderen Weg, geh über die Mitte. Ja, in der Mitte. Jetzt sind wir fucked. Hammer! Der hat schon längst geschossen. Oh! Rechts, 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 rechts! Oh! So geht's auch. Super hot. Sollen wir den Drucker wieder nehmen? Sehr gut. Hinten, nach hinten, da kommt noch einer. Das sind zwei. Und den Schuss hab ich auch gehört. Ja, der war wahrscheinlich von hinter dir. Dreh dich um, dreh dich um, dreh dich um! Ja. Tough day! Ja, aber zuerst, also ich will jetzt nicht umdrehen, weil da vergeht wieder Zeit und ich hab mir nicht gewusst, weil Ja, aber vorher draußen. Aber da waren zwei Leute und ich hab nicht gewusst, ob der hinter bei Waffen hat. Alter, aber das Lustige ist, wie es immer anders anrennt. Vorher waren wir mal in einem Nahkampf mit vier Leuten oder so, zu dem sind wir bis jetzt noch nicht mehr gekommen. Bumm. Ja, das sind wir anders. Oh, was ist denn jetzt? Den haben wir auch noch nicht gesehen. Oh, ja, Wahnsinn. Super. Jetzt geht's schon. Jetzt pack ich mal. Hau mal auf. Ja, ich will nicht. Du machst dann immer so elementare Fehler, dass du das machen darfst. Leise. Jetzt kommt der da raus. Taschenrechner. Taschenrechner. Oh! Switch? Nein, nein, nicht, nicht, nicht. Drück ihn. Ja, ich kann nicht, der rennt zurück. Jetzt war's gegangen. Jetzt war's gegangen, gell? Das geht nicht. What? Oh! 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 Jetzt holt der aus, das heißt, du musst hot switchen. Nicht? Hot switchen? Ja, das war unnötig. Nein, war's nicht. Der hat sich wieder angezogen gehabt. Oh, nicht. Der hat eine Waffe und der hat eine Waffe. Ja. Und der gehört noch Droschen. Warum gehört der eigentlich noch Droschen? Aus dem bist du ausgezogen. Der gehört nicht. Geh in die Richtung, wo der Droschen. Oh, fuck. Ja, fuck. Mann. Hau dir mal zur nächsten Abwechslung auf den Mittelhand wieder mal. Jetzt gehen wir mal mit. Passt! Ja, dann willst du switchen, bevor es da schon ist. Hat dann einmal wer Lust auf einen Range Move? Ja. Aber vorher müssen wir das Level noch clearen. Ja, das Level. Sonst haben wir es uns nicht verdient. Ja, stimmt. Der Taschenrechner, der verzögert. Und du musst das mit dem Taschenrechner schaffen, sonst geht's nicht. Okay, so, er feuert. Gibt's noch. Nein, noch nicht. Du hast einen Kill zu wenig gemacht. Ihr feuert, kommt immer noch eine gewisse Anzahl. Hab jetzt zweimal geschossen, gell? Ja, jetzt kommt der andere. Einer ist noch drin. Und den anderen, der ums Eck kommt, hau ich. Ja. Oh, oh. Was? Oha! Super. Buchsen! Ja, genau. Sehr gut. Sehr gut. Du darfst noch nicht hot switchen, weil da drüben sind zwei Leute. Den musst du auch noch niederschießen, der was da ist. Ja. Ja, aber der lohnt so lang nach. Aber nein. Ja, der lohnt so lang nach, die scheiß Schrot. Okay. So. Eigentlich müsste der jetzt schon. Nein, jetzt hab ich keinen mehr. Jetzt kommt Ja, du hast erst zweimal geschossen. Ja, aber vorher hab ich auch noch zweimal geschossen. Der hat drei Läufe, die. Ja, die ist doch. Und dann, oh! Von wo kommt der? Der Zigeuner! Ah, damn. Alter, ich bin so frustriert. Super. Jetzt ist es nicht mehr super hot, leider. Der hat sich verschüsst, so, Taschenrechner-Time. Schießen so viele Leute. Passt, der sitzt. Da ist einer. Genau, jetzt rennen wir mit. Ich glaub, das ist noch nicht so. Ja, von da hinten kommt einer. Aber nur nicht jetzt, Hans. Nur nicht jetzt. Erst noch wurscht, aber ich vergräu mich da jetzt. Das ist eine gescheite Camping. Du hast nur mehr zwei Schuss. Ich hab gar keinen Schuss mehr. Da sind ein paar Drachen drin, oder? Nein, das sind wo Pistolen. Nein, Pistolen ist gerade geflogen. In der Mitte. Was du noch gemacht hast. Oh! Nee, ich hab kein Muni mehr. Schmeiß. Jetzt hat's wieder nur zwei Schuss, das drauf. Ich hab, glaub ich, nur generell zwei Schuss. Nein, hat doch vorher dreimal. Ich glaub, das war ein Bug. Oder wir haben irgendwie Glück gehabt. Boxen, Alter. Ja, aber die lass ich aber schön zu mir kommen, Alter, weil von hinter mir. Ja, aber lass dich nicht einkesseln. Aber von hinter mir kann keiner kommen. Außer es spawnt einer. Hallo. Hallo. Ist mir kurz passiert oder was? Der hat jetzt die Scheiße. Gib mir das! Ja, hol's dir! Ja, hol's dir! Oh, da kommt der Drachen! Bist du im Brauch zum Glück nicht so lang. Fuck, geht sich das aus? Oh Gott! Nein! Nein! Hot Switch! Hot Switch! Ja, sorry. Ach so, der falsche! Ja, der hinter hättest du müssen. Nein, das ist nicht gegangen. Ach, Gott. Die kämpfen ohne Rücksicht auf Verlust. Aber ich vergräu mich jetzt wieder, Alter. Pause einmal, oder? Nein. Nein, das Ich will das scheiß Level nämlich nur schaffen vorher. Sonst krieg ich easy. Jawohl, okay, Taschenrechner, Schuss und go. Bam. So. Einmal das umbringen für Your Fire. Ja, ja, aber der kommt eh von der Mitte nochmal. Der müsste da jetzt nochmal kommen. Uh, der wird knapp. Okay. So, jetzt hab ich kein Muni mehr, gell? Zwei Schuss hab ich. Das heißt, es müsste jetzt da hinten der komische Dude kommen. Dem schieß ich das auf den Kopf. Da kann ich vergräuen. Das Walkie-Talkie. So, der nimmt sich nämlich die Waffe. Dann schieß ich da. Uh, da hinten kommen sie jetzt. Jetzt wird's kritisch. Schau, da schaut schon die Waffe. Okay, warte, dann Hot Switch mit einem. Nein, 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 ich kann jetzt nicht Hot switchen, ja. Uh. Geht sich das aus? Nimm dann. Ja, okay, hat eh noch nicht geschossen. Du hast jetzt vier Schuss. Dusch, dusch, dusch. Boah, Alter, bist du. Lucky bastard. Ist der da hinten tot? Ja, der muss tot sein. Okay, da kommt der Nächste. Da kommt der Nächste schon. Da kommt er schon. Oh Gott! Nein, nein. Der lebt noch da hinten, Alter. Du hast ihm nur die Waffen draufgeschossen. Okay. Geschwind. Oh boy. Oh boy. Das ist, glaub ich, der Letzte. Ja! Oh, ja! Alter. Geschafft, Alter! Bist ja, du deppert? Super hart, ja. Alter, was für ein Gemetzel. Schau dir das an, Alter. Wirklich ein Gemetzel. Schau dir das an. Schau dir das an im Replay. Ich trau mir wetten, da gibt's einfach Speedruns, wo der einer durch alle Leute durchgeht und der Hansel kreuzt einfach nur im Weg. Schau dir das an, schau dir das an. Alter. Also, was das passiert, und wie viele Leute das waren, Alter. Da ist putzt worden, Alter. Und das leicht. Aber der Taschenstreicher-Shot, Alter. Aber so gecampt. Schau dir den Camp, der Alter. Kann ich mit F5 den Scheiß wegtun? Warte, du edit. Nein, lass. Das ist eh alles aufgenommen. Super. So deppert. Alter. Voll geil. So geil. Ja, das ist wirklich geil. Gut, dass es aufgenommen ist. Ja, machen wir Pause, oder? Ja, machen wir Pause, ja. Drück auf F9. Was da? Ja, hab ich gemacht. Bist du deppert, das. Also fuck.